Ich lerne Deutsch. I'm learning German. Nummer 20 Wir sind ein gutes Team. Wir sind ein gutes Team. We're a good team. Ich möchte helfen. I would like to help. die Farben The colors Die Stifte sind farbig. Die Stifte sind farbig. Ich streiche die Wand mit grüner Farbe. Ich streiche die Wand mit grüner Farbe. I paint the wall green. Ich streiche die Wand blau. Ich streiche die Wand blau. I paint the wall blue. Die Farbe ist dunkelrot. Die Farbe ist dunkelrot. The color is dark red. Hast du genug Farbe? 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 Die Frau zieht Handschuhe an. Die Frau zieht Handschuhe an. The woman puts on gloves. Das Mädchen steht auf der Leiter. Das Mädchen steht auf der Leiter. Das Mädchen steht auf der Leiter. The girl is standing on the ladder. Die Frau sitzt auf dem Fußboden. Die Frau sitzt auf dem Fußboden. Die Frau gießt Farbe in den Behälter. Die Frau gießt Farbe in den Behälter. The woman pours paint into the container. Die Wand hat Risse. Die Wand hat Risse. The wall has cracks. Es ist 10.10 Uhr. Es ist 10.10 Uhr. It's 10.10 Uhr. Der Mann hängt ein Bild auf. The man hangs up a picture. Willst du die anderen Wände auch streichen? Willst du die anderen Wände auch streichen? Willst du die anderen Wände auch streichen? Do you want to paint the other walls too? Auf dem Boden steht ein Topf mit weißer Farbe. Auf dem Boden steht ein Topf mit weißer Farbe. There is a pot of white paint on the floor. Hast du auch Handschuhe für mich? Hast du auch Handschuhe für mich? Do you have any gloves for me? Du hast Farbe im Gesicht. Du hast Farbe im Gesicht. Du hast Farbe im Gesicht. You have paint in your face. Er malt ein Haus auf die Wand. Er malt ein Haus auf die Wand. Ich freue mich. Ich freue mich. Ich freue mich. Ich freue mich. I am happy. Möchtest du mit der roten Farbe streichen? Möchtest du mit der roten Farbe streichen? Möchtest du mit der roten Farbe streichen? Do you want to paint with a red color? Die Frau hängt ihr selbst gemaltes Bild auf. Die Frau hängt ihr selbst gemaltes Bild auf. Es ist 9 Uhr. Es ist 9 Uhr. Es ist 9 Uhr. It's 9 o'clock. Brauchst du noch einen Pinsel? Brauchst du noch einen Pinsel? Do you need another brush? Er malt ein Muster an die Wand. Er malt ein Muster an die Wand. Er malt ein Muster an die Wand. He paints a pattern on the wall. An der Wand hängen 4 Uhren. An der Wand hängen 4 Uhren. 4 clocks hang on the wall. Die große Uhr habe ich gestern gekauft. Die große Uhr habe ich gestern gekauft. I bought the big clock yesterday. Die Katze steht auf der Leiter. Die Katze steht auf der Leiter. The cat is standing on the ladder. Sie schauen auf die Farbpalette. Sie schauen auf die Farbpalette. Sie schauen auf die Farbpalette. They look at the color palette. Welche Farbe möchtest du? Welche Farbe möchtest du? Which color would you like? Das ist mein Geschäft. Das ist mein Geschäft. Das ist mein Geschäft. That's my business. Welche Farbe soll ich nehmen? Welche Farbe soll ich nehmen? Welche Farbe soll ich nehmen? Which color should I use? Die Pizza kommt in den Ofen. The pizza goes into the oven. Magst du Spaghetti? Magst du Spaghetti? Magst du Spaghetti? Magst du Spaghetti? Do you like Spaghetti? Ich esse täglich gemischten Salat. Ich esse täglich gemischten Salat. Ich esse täglich gemischten Salat. I eat mixed salad everyday. Es sind sechs Würstchen in der Pfanne. Es sind sechs Würstchen in der Pfanne. Der Chiasamen. Der Chiasamen. Der Chiasamen. Der Chiasamen. Ich backe einen Schokoladenkuchen. Ich backe einen Schokoladenkuchen. I'm baking a chocolate cake. Ich baue den Schrank auf. Ich baue den Schrank auf. I am setting up the closet. Ich schraube die Schranktür an. Ich schraube die Schranktür an. Ich schraube die Schranktür an. I screw on the closet door. Schraubst du den Handtuchhalter an? Schraubst du den Handtuchhalter an? Do you screw on the towel rail? Ich habe meinen Sohn auf dem Arm. Ich habe meinen Sohn auf dem Arm. I have my son on my arm. Mein Sohn hilft mir beim Aufbau der Möbel. Mein Sohn hilft mir beim Aufbau der Möbel. Ich bohre Löcher in den Zaun. Ich bohre Löcher in den Zaun. I drill holes in the fence. Ich repariere die Waschmaschine. I'm fixing the washing machine. An der Wand hängt Werkzeug. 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 Ich öffne eine Flasche Wein mit dem Korkenzieher. Ich öffne eine Flasche Wein mit dem Korkenzieher. Ich öffne eine Flasche Wein mit dem Korkenzieher. I open a bottle of wine with the corkscrew. Ich wechsle das Schloss. Ich wechsle das Schloss. I'm changing the lock. Die Frau repariert ihr Fahrrad. Die Frau repariert ihr Fahrrad. Die Frau repariert ihr Fahrrad. The woman is repairing her bicycle. Ich möchte dir helfen. Ich möchte dir helfen. Ich möchte dir helfen. Ich empfehle dir diesen Hammer. Ich empfehle dir diesen Hammer. Ich empfehle dir diesen Hammer. Ich benutze den Schraubendreher. Ich benutze den Schraubendreher. Ich benutze den Schraubendreher. Der Elektriker montiert Steckdosen. Der Elektriker montiert Steckdosen. Zwei Haken liegen auf einer roten Fläche. Zwei Haken liegen auf einer roten Fläche. Zwei Haken liegen auf einer roten Fläche. Das Mädchen hilft beim Putzen. Das Mädchen hilft beim Putzen. The girl helps with the cleaning. Das Mädchen isst einen Apfel. Das Mädchen isst einen Apfel. Das Mädchen isst einen Apfel. The girl is eating an apple. Die Frau putzt den Schrank. Die Frau putzt den Schrank. The woman cleans the cupboard. Der Bäcker macht Quadrate aus dem Teig. Der Bäcker macht Quadrate aus dem Teig. The baker makes squares out of the dough. Schau mal nach dort oben. Schau mal nach dort oben. Schau mal nach dort oben. Der Kaffee schmeckt hier sehr gut. Der Kaffee schmeckt hier sehr gut. The coffee tastes very good here. Dort ist der Eiffelturm. Dort ist der Eiffelturm. Dort ist der Eiffelturm. There is the Eiffel Tower. Ich sehe mir die Stadt an. I look around the city. Der Mann hat die Hände in den Taschen. The man has his hands in his pockets. Über dem Waschbecken hängt ein Spiegel. Über dem Waschbecken hängt ein Spiegel. A mirror hangs above the washbasin. Er spielt Gitarre und singt. Er spielt Gitarre und singt. He plays the guitar and sings. Die beiden haben gerade geheiratet. Die beiden haben gerade geheiratet. Färbst du deine Haare selbst? Färbst du deine Haare selbst? Färbst du deine Haare selbst? Es ist Viertel vor acht. Es ist Viertel vor acht. Mein Hund ist immer bei mir. Mein Hund ist immer bei mir. Ich kann den Boden mit meinen Fingerspitzen berühren. Ich kann den Boden mit meinen Fingerspitzen berühren. I can touch the ground with my fingertips. Ich bestelle ein Glas Whisky mit Eis. Ich bestelle ein Glas Whisky mit Eis. Ich bestelle ein Glas Whisky mit Eis. Die Frau springt Trampolin. Die Frau springt Trampolin. Die Frau springt Trampolin. Das Kind hat einen Keks in der Hand. Das Kind hat einen Keks in der Hand. The child has a biscuit in his hand. Möchtest du etwas zu trinken? Möchtest du etwas zu trinken? Would you like something to drink? Die Lampe hängt über dem Tisch. Die Lampe hängt über dem Tisch. The lamp is hanging over the table. Das ist mein Weingut. Das ist mein Weingut. This is my winery. Die Tasse steht am Pool. Die Tasse steht am Pool. The cup is by the pool. Sie hat ihren Urenkel auf dem Arm. Sie hat ihren Urenkel auf dem Arm. Sie hat ihren Urenkel auf dem Arm. She is holding her great-grandson. Sie spielt Flöte. Sie spielt Flöte. Sie spielt Flöte. Sie spielt Flöte. She plays the flute. Sie spielt Flöte. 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 Die Frau sitzt in der Badewanne. Möchtest du einen Keks? Would you like a biscuit? Der Zucker steht auf dem Tisch. The sugar is on the table. Frische Karotten aus dem Garten. Frische Karotten aus dem Garten. Fresh carrots from the garden. In der Schüssel sind Kichererbsen. In der Schüssel sind Kichererbsen. There are chickpeas in the bowl. Im Wohnzimmer steht ein helles Sofa. Im Wohnzimmer steht ein helles Sofa. There is a light colored sofa in the living room. Das Mädchen hat die Katze auf dem Schoß. Das Mädchen hat die Katze auf dem Schoß. The girl has the cat on her lap. Gefallen dir meine neuen Schuhe? Gefallen dir meine neuen Schuhe? Sie stützt sich auf ihren Regenschirm. Sie stützt sich auf ihren Regenschirm. She leans on her umbrella. Die beiden stehen auf der Treppenstufe. The two are standing on the step. Wir wollen spielen. Wir wollen spielen. We want to play. Das Mädchen sitzt im Sessel und imitiert seine Mutter. The girl sits in the armchair and imitates her mother. Ich schreibe wichtige Dinge auf. I write down important things. Ich kümmere mich jeden Tag um meine Haare. Ich kümmere mich jeden Tag um meine Haare. I take care of my hair every day. Wir warten auf den Weihnachtsmann. Wir warten auf den Weihnachtsmann. We are waiting for Father Christmas. Wissen Sie auf den Weihnachtsmann. Ich kümmere mich nicht mehr. Ich kümmere mich nicht mehr. Ich kümmere mich die ganze Zeit. Was kann ich total sagen? Ich kümmere mich nicht mehr. Das Mädchen ist im Mohnfeld. Das Mädchen ist im Mohnfeld. The girl is in the poppy field. Die Jacke ist warm. Die Jacke ist warm. The jacket is warm. Sie berührt das Olivenblatt. She touches the olive leaf. Frische Milch und Kekse Frische Milch und Kekse Frische Milch und Kekse Fresh Milk and Biscuits Sie füllt das Glas mit Milch. Sie füllt das Glas mit Milch. Sie füllt das Glas mit Milch. Zucchini in zwei Farben Zucchini in zwei Farben Zucchini in zwei Farben Er sitzt auf der Schaukel Er sitzt auf der Schaukel Er sitzt auf der Schaukel He's sitting on the swing Sie sitzt auf dem Boden Sie sitzt auf dem Boden Sie sitzt auf dem Boden Sie schaut den Stern an Sie schaut den Stern an Sie schaut den Stern an Sie sehen vor einem Baum Sie stehen vor einem Baum Sie stehen vor einem Baum Sie stand in front of a tree in der kiste sind kochrezepte in der kiste sind kochrezepte in der kiste sind kochrezepte there are cooking recipes in the box oliven gibt es in verschiedenen farben oliven gibt es in verschiedenen farben olives come in different colors das kind hat fieber das kind hat fieber das kind hat fieber the child has a fever sie versteckt ihren kopf hinter ihrem hut sie versteckt ihren kopf hinter ihrem hut sie versteckt ihren kopf hinter ihrem hut she hides her head behind her head ein kräutertee mit zitrone und minze ein kräutertee mit zitrone und minze ein kräutertee mit zitrone und minze sie trägt zwei verschiedene schuhe sie trägt zwei verschiedene schuhe sie trägt zwei verschiedene schuhe er geht durch das weizenfeld er geht durch das weizenfeld er geht durch das weizenfeld he walks through the wheat field sie trägt ein rotes kleid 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 she's wearing a red dress die mädchen toben im bett die mädchen toben im bett die mädchen toben im bett the girls are romping in bed Die Frau riecht an den Blumen. Die Frau riecht an den Blumen. Die Frau riecht an den Blumen. The woman smells the flowers. Ein Schokoladenkuchen mit Sternen. Ein Schokoladenkuchen mit Sternen. A chocolate cake with stars. Der Mast eines Segelschiffs. The mast of a sailing ship. In der linken Hand hält sie eine Flasche. In der linken Hand hält sie eine Flasche. In der linken Hand hält sie eine Flasche. In her left hand she holds a bottle. Sie hält den Hut in beiden Händen. Sie hält den Hut in beiden Händen. She holds the Händen. She holds the hat in both hands. Die Frau tanzt zu Hause. Die Frau tanzt zu Hause. Die Frau tanzt zu Hause. The woman is dancing at home. Sie hebt das Kind in die Luft. She lifts the child into the air. Sie lehnt am Strohballen. She leans against the bale of straw. Ein Korb mit roten und gelben Tomaten. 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 Die Katze riecht an der Dose. Die Katze riecht an der Dose. Die Katze riecht an der Dose. Das Kind spielt im Bett. Das Kind spielt im Bett. The child is playing in bed. Der Mann fegt den Boden. Der Mann fegt den Boden. Der Mann fegt den Boden. Sie hat ein Tattoo auf ihrer Wange. Sie hat ein Tattoo auf ihrer Wange. She has a tattoo on her cheek. Welche Bluse soll ich heute anziehen? Welche Bluse soll ich heute anziehen? Welche Bluse soll ich heute anziehen? Which Blouse should I wear today? Willkommen zum heutigen Podcast. Willkommen zum heutigen Podcast. Willkommen zum heutigen Podcast. Welcome to today's Podcast. Willkommen zum heutigen Podcast. Willkommen zum heutigen Podcast. Ich habe etwas vergessen! Ich habe etwas vergessen! Ich habe etwas vergessen! I forgot something! Ich hab etwas vergessen! Kann ich ein weißes Kleid kaufen? Kann ich ein weißes Kleid kaufen? Kann ich ein weißes Kleid kaufen? Vielen Dank für Ihren Auftrag! Vielen Dank für Ihren Auftrag! Vielen Dank für Ihren Auftrag! Es weht ein starker Wind! Es weht ein starker Wind! Es weht ein starker Wind! Ich habe ein Osterei bemalt! Ich habe ein Osterei bemalt! Ich habe ein Osterei bemalt! I painted an Easter Egg! Er schaut sich sein Essen genau an! Er schaut sich sein Essen genau an! Sie ist schwanger! Sie ist schwanger! Sie ist schwanger! Sie ist schwanger! Der Junge ist fünf Jahre alt! Der Junge ist fünf Jahre alt! Der Junge ist fünf Jahre alt! The boy is five years old! Er macht Filterkaffee! Er macht Filterkaffee! Er macht Filterkaffee! Sie sitzt auf einem Boot! Sie sitzt auf einem Boot! Alles Gute zum Geburtstag! Alles Gute zum Geburtstag! Happy Birthday! Spielst du Tennis mit mir? Spielst du Tennis mit mir? Will you play Tennis with me? Die Kinder bauen Häuser aus Lehm! Die Kinder bauen Häuser aus Lehm! Die Kinder bauen Häuser aus Lehm! The children build houses out of clay! Sie kocht Tomatensuppe! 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 Sie schaut durch den Tennisschläger! Sie schaut durch den Tennisschläger! Ich trage die Farben der Ukraine! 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 Der Mann repariert die Klimaanlage! Der Mann repariert die Klimaanlage! Der Mann repariert die Klimaanlage! The man is repairing the air conditioning! Die Männer bauen den Schrank auf! Die Männer bauen den Schrank auf! Die Männer bauen den Schrank auf! Sie trägt einen weißen Kragen! Sie trägt einen weißen Kragen! Sie trägt einen weißen Kragen! Das Mädchen turnt auf dem Spielplatz! Das Mädchen turnt auf dem Spielplatz! The girl is doing gymnastics in the playground! Er befestigt das Brett! Er befestigt das Brett! Er befestigt das Brett! Der Flamingo trinkt Wasser! Der Flamingo trinkt Wasser! Der Flamingo trinkt Wasser! The Flamingo drinks water! Ich baue Windräder! Ich baue Windräder! I build wind turbines! Die Sonne scheint durch die Fenster! Die Sonne scheint durch die Fenster! Die Sonne scheint durch die Fenster! The sun shines through the windows! Ich verlege Laminat! Ich verlege Laminat! Ich verlege Laminat! I lay laminat! Ich gehe barfuß! Ich gehe barfuß. I go barefoot. Eine holländische Windmühle bei Sonnenuntergang. Eine holländische Windmühle bei Sonnenuntergang. Eine holländische Windmühle bei Sonnenuntergang. A Dutch windmill at sunset. Das ist unser Labrador Tobi. Das ist unser Labrador Tobi. This is our Labrador Tobi. Ich liebe alte Musikinstrumente. Ich liebe alte Musikinstrumente. I love all's musical instruments. Ich trinke jeden Tag Orangensaft. Ich trinke jeden Tag Orangensaft. Ich trinke jeden Tag Orangensaft. Lauf nicht so weit. Lauf nicht so weit. Lauf nicht so weit. Ich warte auf meinen Freund. I'm waiting for my boyfriend. Ich habe immer Spaß. I'm always having fun. Die Katze beobachtet mich. Die Katze beobachtet mich. Die Katze beobachtet mich. Im Winter trage ich immer einen Hut. Im Winter trage ich immer einen Hut. I always wear a hat in winter. Ich schneide die Pizza. Ich schneide die Pizza. I'm cutting the pizza. Hast du deine Zähne geputzt? Hast du deine Zähne geputzt? Did you brush your teeth? Danke für die Erdbeeren. Danke für die Erdbeeren. Thanks for the strawberries. Die Frau fotografiert einen Teller. Die Frau fotografiert einen Teller. The woman is photographing a plate. Der Junge verbringt seinen Urlaub am Meer. The boy spends his holiday by the sea. Sind wir genug gelaufen? Sind wir genug gelaufen? Have we done enough walking? Ich tanze heute Abend im Theater. Ich tanze heute Abend im Theater. Ich sammle die Ähren vom Weizen. Ich sammle die Ähren vom Weizen. Wir werden bald zu Hause sein. Wir werden bald zu Hause sein. Heute ist der Himmel mit Wolken bedeckt. Today the sky is overcast with clouds. Das Meer ist sehr ruhig. Das Meer ist sehr ruhig. Das Meer ist sehr ruhig. The sea is very calm. Es war ein erfrischendes Bad. Es war ein erfrischendes Bad. It was a refreshing swim. Wir müssen hier warten. Wir müssen hier warten. Niemand öffnet die Tür. Nobody opens the door. Jeder hat etwas anderes für sich bestellt. Jeder hat etwas anderes für sich bestellt. Everyone ordered something different for themselves. Das Kind sitzt auf dem Schoß seiner Mutter. Das Kind sitzt auf dem Schoß seiner Mutter. Das Kind sitzt auf dem Schoß seiner Mutter. Ich glaube, die Ohrringe passen zu mir. Ich glaube, die Ohrringe passen zu mir. Wir sind bei jedem Wetter zusammen draußen. Wir sind bei jedem Wetter zusammen draußen. Wir sind bei jedem Wetter zusammen draußen. We are outside together in all weathers. Die Frau sitzt auf der Sofakante. Die Frau sitzt auf der Sofakante. Die Frau sitzt auf der Sofakante. Die Frau sitzt auf der Treppenstufe. Die Frau sitzt auf der Treppenstufe. The woman is sitting on the step. Ich sammle Pilze im Wald. Das Mädchen sitzt auf der Maure. Das Mädchen sitzt auf der Mauer. Die Frau sitzt auf der Mauer. The girl is sitting on the wall. ich sammle pilze im wald ich sammle pilze im wald ich sammle pilze im wald ich bewerbe mich um die stelle als sekretärin ich bewerbe mich um die stelle als sekretärin I am applying for the job of secretary wir bemalen gemeinsam ostereier wir bemalen gemeinsam ostereier wir bemalen gemeinsam ostereier Der Junge experimentiert mit Elektrizität Der Junge experimentiert mit Elektrizität Dieses Gemüse wächst in unserem Garten Dieses Gemüse wächst in unserem Garten Das Mädchen sitzt mit seiner Katze auf der Fensterbank Das Mädchen sitzt mit seiner Katze auf der Fensterbank In der Vase sind fünf gelbe Tulpen In der Vase sind fünf gelbe Tulpen There are five yellow tulips in the vase Die Frau lernt Deutsch Die Frau lernt Deutsch The woman is learning German Ben hört Musik über seine Kopfhörer Ben hört Musik über seine Kopfhörer Ben hört Musik über seine Kopfhörer Sophia steht vor dem Fenster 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 Emma schreibt in ihr Notizbuch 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 Isabella steht vor dem Fenster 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 Ich kämme mein Haar Ich kämme mein Haar I comb my hair Ich möchte beim Lesen nicht gestört werden. I don't want to be disturbed while reading. Kann ich etwas für dich tun? Is there anything I can do for you? Gehen wir heute ins Kino? Gehen wir heute ins Kino? Are we going to the cinema today? Möchtest du auch einen Obstsalat? Möchtest du auch einen Obstsalat? Möchtest du auch einen Obstsalat? Im Herbst fahre ich mit meiner Tochter immer ans Meer Im Herbst fahre ich mit meiner Tochter immer ans Meer In autumn I always go to the sea with my daughter Lass uns Freunde sein Lass uns Freunde sein Lass uns Freunde sein Lass uns Freunde sein Das lasse ich mir nicht gefallen Das lasse ich mir nicht gefallen I won't put up with that Ich brauche Haselnüsse zum Backen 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 I need Haselnüsse zum Backen Ich bin müde Ich bin müde Ich bin müde Ich bin müde I'm tired Heute habe ich schwarze Stiefel angezogen Heute habe ich schwarze Stiefel angezogen Heute habe ich schwarze Stiefel angezogen Today I put on black boots Ich creme mein Gesicht mehrmals täglich ein Ich creme mein Gesicht mehrmals täglich ein Ich creme mein Gesicht mehrmals täglich ein I put cream on my face several times a day Ich habe diese Seife selbst gemacht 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 Es ist sehr windig Es ist sehr windig Es ist sehr windig Es ist sehr windig It's very windy Paul sitzt auf dem Ostertisch Paul sitzt auf dem Ostertisch Paul is sitting on the Easter table Olivia geht zur Pediküre Olivia geht zur Pediküre Olivia geht zur Pediküre Herzlich willkommen zum heutigen Seminar Herzlich willkommen zum heutigen Seminar Welcome to today's Seminar Leon spielt Gitarre am Strand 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 Ava trägt einen warmen Schal Ava trägt einen warmen Schal Ich kann meine eigenen Notizen nicht lesen Ich kann meine eigenen Notizen nicht lesen Mein Vater braucht eine Sekretärin Mein Vater braucht eine Sekretärin Ich probiere die Kartoffelmilch Ich probiere die Kartoffelmilch Ich probiere die Kartoffelmilch Die Blumen sind für meine Freundin Emily Die Blumen sind für meine Freundin Emily Ich spiele mit meiner Tochter Mia Ich spiele mit meiner Tochter Mia Ich spiele mit meiner Tochter Mia Gefällt dir meine neue Haarfarbe? Gefällt dir meine neue Haarfarbe? Gefällt dir meine neue Haarfarbe? Das glaubst du doch selbst nicht! Das glaubst du doch selbst nicht! Das glaubst du doch selbst nicht! Die Schaukel steht hier schon seit vielen Jahren Die Schaukel steht hier schon seit vielen Jahren Abigail zieht ihre Puppe an Abigail zieht ihre Puppe an Madison bewässert den Garten mit einem Schlauch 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 Noah löst Kreuzworträtsel Noah löst Kreuzworträtsel Noah does crossword puzzles In Holland gibt es viele Tulpenfelder In Holland gibt es viele Tulpenfelder In Holland gibt es viele Tulpenfelder Elisabeth liefert Essen aus Elisabeth liefert Essen aus Elisabeth liefert Essen aus Elisabeth delivers food Sophia strickt einen Schal Sophia strickt einen Schal Sophia strickt einen Schal Sophia strickt einen Schal Sophia is knitting a scarf Julia ist ein Eis Julia ist ein Eis Julia ist ein Eis Julia is eating an ice cream Darf ich dir diese Blumen schenken? Darf ich dir diese Blumen schenken? Darf ich dir diese Blumen schenken? Der Kinderwagen ist ganz neu Der Kinderwagen ist ganz neu Der Kinderwagen ist ganz neu The pram is brand new Ich warte seit einer Stunde auf dich Ich warte seit einer Stunde auf dich Ich warte seit einer Stunde auf dich Martina näht mit einer alten Nähmaschine Martina näht mit einer alten Nähmaschine Martina näht mit einer alten Nähmaschine. Was hast du im Urlaub erlebt? Was hast du im Urlaub erlebt? Was hast du im Urlaub erlebt? What did you experience on holiday? Ich gehe mit meinem Vater angeln. Ich gehe mit meinem Vater angeln. I'm going fishing with my father. Alles Gute zum 26. Geburtstag. Alles Gute zum 26. Geburtstag. Alles Gute zum 26. Geburtstag. Happy 26. Geburtstag. Maria zieht ihren Overall an. Maria zieht ihren Overall an. Maria zieht ihren Overall an. Maria puts on her Overalls. Ich liebe meinen Teddybären. Ich liebe meinen Teddybären. Ich liebe meinen Teddybären. I love my teddy bear. I love my teddy bear. Danke für die Blumen. Danke für die Blumen. Danke für die Blumen. Thanks for the flowers. Ich hatte einen langen Tag. Ich hatte einen langen Tag. Ich hatte einen langen Tag. I've had a long day. Ich möchte Pizza mit Schinken und Pilzen. Ich möchte Pizza mit Schinken und Pilzen. Ich möchte Pizza mit Schinken und Pilzen. I want pizza with ham and mushrooms. Die Flagge der Ukraine weht im Wind. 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 Das Zimmer sieht luxuriös aus. Das Zimmer sieht luxuriös aus. Das Zimmer sieht luxuriös aus. The room looks luxurious. Das Zimmer sieht luxuriös aus. Die Flagge der Ukraine weht im Wind. Der Zug steht auf dem Gleis. Der Zug steht auf dem Gleis. Der Zug steht auf dem Gleis. The train is on the track. Ich komme morgen wieder. Ich komme morgen wieder. Ich komme morgen wieder. Heute ist mein erster Geburtstag. Heute ist mein erster Geburtstag. Heute ist mein erster Geburtstag. Today is my first birthday. Heute ist mein erster Geburtstag. Die Macadamia-Nüsse sind in der Schale. The Macadamia-Nuts are in the shell. Maximilian sägt Äste ab. Maximilian sägt Äste ab. Maximilian sägt Äste ab. Finn trägt sein Fahrrad. Finn trägt sein Fahrrad. Finn trägt sein Fahrrad. Der Tisch ist festlich gedeckt. Der Tisch ist festlich gedeckt. Der Tisch ist festlich gedeckt. The table is festively set. Die Brille liegt auf dem Buch. Die Brille liegt auf dem Buch. Die Brille liegt auf dem Buch. The glasses are on the book. Der Vater umarmt seinen Sohn. Der Vater umarmt seinen Sohn. Der Vater umarmt seinen Sohn. The father embraces his son. Georgia betrachtet sich im Spiegel. Georgia betrachtet sich im Spiegel. Georgia betrachtet sich im Spiegel. Georgia looks at herself in the mirror. Sarah schreibt auf das Whiteboard. Sarah schreibt auf das Whiteboard. Sarah schreibt auf das Whiteboard. Sarah writes on the Whiteboard. Liam betrachtet die Sonnenblumen. Liam betrachtet die Sonnenblumen. Liam betrachtet die Sonnenblumen. Liam looks at the sunflowers. Emma hat fünf rote herzförmige Luftballons. Emma hat fünf rote herzförmige Luftballons. Emma hat fünf rote herzförmige Luftballons. Emma has five red heart-shaped balloons. Ich bin gleich wieder da. Ich bin gleich wieder da. Ich bin gleich wieder da. I'll be right back. Er hat mir sein Herz geschenkt. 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 Gleich lege ich eine weitere Puppe dazu I'll add another doll in a minute Endlich gibt es etwas zu essen Finally there is something to eat Ich bin der Einzige, der auf diese Schaukel darf I am the only one who is allowed on this swing Ich helfe meinem Großvater Ich helfe meinem Großvater I'm helping my grandfather Die Äpfel sind alle vom Baum gefallen Die Äpfel sind alle vom Baum gefallen The apples have all fallen from the tree Von hier aus kannst du die Berge sehen Von hier aus kannst du die Berge sehen Von hier aus kannst du die Berge sehen Auf der Bank ist noch Platz für dich frei. There's still room for you on the bench. Das ist die Aussicht aus unserem Hotel mit Meerblick. This is the view from RC View Hotel. Der Apfel ist nicht sehr lecker. Der Apfel ist nicht sehr lecker. The apple is not very tasty. Komm zu mir auf die Bank. Come and join me on the bench. Ich zeichne, was ich sehe. Ich zeichne, was ich sehe. I draw what I see. Das ist nicht gut für meine Figur. Das ist nicht gut für meine Figur. That's not good for my figure. Ich glaube, er folgt mir. Ich glaube, er folgt mir. Ich glaube, er folgt mir. I think he's following me. Der Vogel sitzt auf der Laterne. Der Vogel sitzt auf der Laterne. Der Vogel sitzt auf der Laterne. Ich kann nichts hören, wenn ich die Mütze auf den Ohren habe. Ich kann nichts hören, wenn ich die Mütze auf den Ohren habe. Ich kann nichts hören, wenn ich die Mütze auf den Ohren höre. Kennen wir uns? Kennen wir uns? Kennen wir uns? Do we know each other? Mein Freund wohnt im zehnten Stock. Mein Freund wohnt im zehnten Stock. Mein Freund wohnt im zehnten Stock. My friend lives on the tenth floor. Der Wellensittich sitzt im Käfig. Der Wellensittich sitzt im Käfig. Der Wellensittich sitzt im Käfig. The budgie is sitting in the cage. So habe ich mir den Mann nicht vorgestellt. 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 Aurora wartet auf ihren Freund. Aurora wartet auf ihren Freund. Aurora wartet auf ihren Freund. Aurora ist auf ihren Freund. Ich bin bereit für die erste Fahrstunde. Ich bin bereit für die erste Fahrstunde. Ich bin bereit für die erste Fahrstunde. I'm ready for the first driving lesson. Es gibt hier keine anständige Sitzgelegenheit. Es gibt hier keine anständige Sitzgelegenheit. Es gibt hier keine anständige Sitzgelegenheit. Der Bahnsteig ist leer. Der Kanal in Venedig ist eng. Der Kanal in Venedig ist eng. In der Sonne brauche ich einen Strohhut. In der Sonne brauche ich einen Strohhut. In der Sonne brauche ich einen Strohhut. Wir waren drei Wochen auf dem Schiff. Wir waren drei Wochen auf dem Schiff. Wir waren drei Wochen auf dem Schiff. Der Wasserfall ist 30 Meter hoch. Der Wasserfall ist 30 Meter hoch. Ich bringe dir Tulpen aus Amsterdam. Ich bringe dir Tulpen aus Amsterdam. Ich bringe dir Tulpen aus Amsterdam. Ich habe einen E-Scooter gemietet. Ich habe einen E-Scooter gemietet. Ich habe einen E-Scooter gemietet. Warum hast du mich nicht vom Flughafen abgeholt? Warum hast du mich nicht vom Flughafen abgeholt? Warum hast du mich nicht vom Flughafen abgeholt? Das Laufband am Flughafen ist leer. Das Laufband am Flughafen ist leer. Das Laufband am Flughafen ist leer. Ich kümmere mich jeden Tag um meine Pflanzen. Ich kümmere mich jeden Tag um meine Pflanzen. Kiara bläst die Kerze aus. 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 Elias liest eine Nachricht auf seinem Handy. Elias liest eine Nachricht auf seinem Handy. Elias liest eine Nachricht auf seinem Handy. Kiara bläst die Kerze aus. Die Arbeit mit Holz ist mein Beruf. Die Arbeit mit Holz ist mein Beruf. Nach der Arbeit nehme ich ein entspannendes Bad. Nach der Arbeit nehme ich ein entspannendes Bad. Das ist ein guter Witz. Das ist ein guter Witz. It's a good joke. Ich möchte später Fotografin werden. Ich möchte später Fotografin werden. Das Ziel ist rechts von mir. Das Ziel ist rechts von mir. Die Flut kam sehr schnell. Die Flut kam sehr schnell. Ich war wochenlang im Home Office. Ich war wochenlang im Home Office. Das Alpaka genießt die Sonne im Schnee. Das Alpaka genießt die Sonne im Schnee. Ich habe gestern meinen Führerschein gemacht. Ich habe gestern meinen Führerschein gemacht. I got my driving license yesterday. Ich starte den Tag mit einer Tasse Kakao. Ich starte den Tag mit einer Tasse Kakao. Ich starte den Tag mit einer Tasse Kakao. I start the day with a cup of cocoa Pflanzen sind mein Hobby Pflanzen sind mein Hobby Pflanzen sind mein Hobby Pflanzen sind mein Hobby Plants are my Hobby Ich warte schon so lange auf Felix Ich warte schon so lange auf Felix Ich warte schon so lange auf Felix I've been waiting for Felix for so long Ich will keine Maske mehr tragen Ich will keine Maske mehr tragen Ich will keine Maske mehr tragen I don't want to wear a mask anymore Ich male den weißen Kopf an I paint the white head Die Schraubenschlüssel sind im Werkzeugkasten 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 Ich halte die Untertasse in meiner linken Hand Ich halte die Untertasse in meiner linken Hand Ich halte die Untertasse in meiner linken Hand Alice lädt die Spülmaschine ein. Alice loads up the dishwasher. Die Blumentöpfe sind pink. The flower pots are pink. Auf dem weißen Tisch stehen zwei Gläser Wasser. Auf dem weißen Tisch stehen zwei Gläser Wasser. Wann kommst du endlich nach Hause? Wann kommst du endlich nach Hause? Wann kommst du endlich nach Hause? Die Ziegen versorgen uns täglich mit Milch. The goats provide us with milk every day. Kann ich dir dabei helfen? Kann ich dir dabei helfen? Ich habe die Kekse selbst gebacken. Ich habe die Kekse selbst gebacken. Ich habe die Kekse selbst gebacken. Ich habe die Kekse gestapelt. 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 Darf ich dir Kekse anbieten? Darf ich dir Kekse anbieten? May I offer you some biscuits? Die Pflanzen brauchen Wasser. The plants need water. Theo hat mir den Schal geschenkt. Theo hat mir den Schal geschenkt. Theo hat mir den Schal geschenkt. Theo gave me the scarf. Die Kekse sehen aus wie Teddybären. Die Kekse sehen aus wie Teddybären. Beim Lesen vergesse ich alles um mich herum. Beim Lesen vergesse ich alles um mich herum. Beim Lesen vergesse ich alles um mich herum. When I read, I forget everything around me. Es ist niemand auf der Straße. Es ist niemand auf der Straße. Es ist niemand auf der Straße. Ich fülle Erde in die Pflanztöpfe. Ich fülle Erde in die Pflanztöpfe. Ich glaube nicht, dass Lukas pünktlich kommt. Ich glaube nicht, dass Lukas pünktlich kommt. I don't think Lukas will be on time. Ich helfe beim Anstreichen. Ich helfe beim Anstreichen. I'm helping with the painting. Ich sehe zum ersten Mal Schnee. Ich sehe zum ersten Mal Schnee. Ich bin zufrieden. Ich bin zufrieden. Ich bin zufrieden. Ich trage einen Rucksack. Ich trage einen Rucksack. Leo hat mir den Ohrring geschenkt. Leo hat mir den Ohrring geschenkt. Leo gave me that earring. Ich züchte Schlangen. Ich züchte Schlangen. Ich züchte Schlangen. I breed snakes. Ich bin Yogalehrerin. Ich bin Yogalehrerin. I'm a yoga teacher. Die Blumen stelle ich zu Hause in eine Vase. Die Blumen stelle ich zu Hause in eine Vase. Die Familie macht einen Ausflug aufs Land. Die Familie macht einen Ausflug aufs Land. Wann geht es hier endlich weiter? Wann geht es hier endlich weiter? Wann geht es hier endlich weiter? Heute ist mein erster Geburtstag. Heute ist mein erster Geburtstag. Heute ist mein erster Geburtstag. Ich mag das Wetter überhaupt nicht. Ich mag das Wetter überhaupt nicht. Ich mag das Wetter überhaupt nicht. I don't like the weather at all. Alessia schaut auf ein rotes Herz. Alessia schaut auf ein rotes Herz. Oskar sitzt in einem dunklen Raum. Oskar sitzt in einem dunklen Raum. Oskar sitzt in einem dunklen Raum. Amelia arbeitet mit einem Mikroskop. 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 Der Tisch ist voll Der Tisch ist voll The table is full Ich kann deine Augen nicht sehen Ich kann deine Augen nicht sehen Ich kann deine Augen nicht sehen I can't see your eyes Olivia dreht mir den Rücken zu Olivia dreht mir den Rücken zu Wir sind in Venedig Wir sind in Venice Der Künstler steht vor dem Mikrofon Der Künstler steht vor dem Mikrofon Der Künstler steht vor dem Mikrofon Sie trägt Kopfhörer Sie trägt Kopfhörer She is wearing headphones Die Frauen feiern auf dem Hausboot Die Frauen feiern auf dem Hausboot Die Frauen feiern auf dem Hausboot Anton lehnt sich zurück und schließt die Augen Anton lehnt sich zurück und schließt die Augen Anton leans back und closes his eyes Die Jungen spielen ein Geschicklichkeitsspiel Die Jungen spielen ein Geschicklichkeitsspiel Es ist ein Sommerabend an einem tropischen Strand Es ist ein Sommerabend an einem tropischen Strand Auf der linken Seite gibt es kein Brückengeländer Auf der linken Seite gibt es kein Brückengeländer Auf der linken Seite gibt es kein Brückengeländer Es ist kalt Es ist kalt Es ist kalt Es ist kalt It's cold Ich mache mir Sorgen um meinen Mann Ich mache mir Sorgen um meinen Mann Ich mache mir Sorgen um meinen Mann I'm worried about my husband Ich sehe dein Auto schon kommen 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 Wir haben einen neuen Mitbewohner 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 Ich mache dir ein Sandwich. I'll make you a sandwich. Bitte bringen Sie mir drei Salami-Pizzen. Bitte bringen Sie mir drei Salami-Pizzen. Bitte bringen Sie mir drei Salami-Pizzen. Ich überprüfe den Vertrag für Sie. I'll check the contract for you. Heute ist ein prominenter Gast in unserem Studio. Heute ist ein prominenter Gast in unserem Studio. Heute ist ein prominenter Gast in unserem Studio. Lass mich in Ruhe. Lass mich in Ruhe. Leave me alone. Heute gewinne ich. Heute gewinne ich. Today I win. Ich kann auch fünf Bücher balancieren. Ich kann auch fünf Bücher balancieren. Ich kann auch fünf Bücher balancieren. Tomaten gibt es in verschiedenen Größen und Farben. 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 Der Kaffee läuft ins Glas. Der Kaffee läuft ins Glas. Ich freue mich, dass du so gut in der Schule bist. Ich freue mich, dass du so gut in der Schule bist. Ich habe den Roman bis zum Ende gelesen. Ich habe den Roman bis zum Ende gelesen. Ich habe den Roman bis zum Ende gelesen. I read the novel to the end. Ich schneide die Paprika für unsere Mahlzeit. Ich schneide die Paprika für unsere Mahlzeit. Du kannst ein Sandwich essen. Du kannst ein Sandwich essen. Das Restaurant ist leer. Das Restaurant ist leer. Das Restaurant ist leer. The restaurant is empty. Deine Telefonnummer steht in meinem Notizbuch. Deine Telefonnummer steht in meinem Notizbuch. Wer möchte mit aufs Foto? Wer möchte mit aufs Foto? Wer möchte mit aufs Foto? Die Ziege bleibt ab jetzt bei mir. Die Ziege bleibt ab jetzt bei mir. The goat will stay with me from now on. Ich habe immer noch viele Schallplatten. Ich habe immer noch viele Schallplatten. Ich habe immer noch viele Schallplatten. Die jungen Eulen brauchen viel Nahrung. Die jungen Eulen brauchen viel Nahrung. Eigentlich muss ich auf mein Gewicht achten. Eigentlich muss ich auf mein Gewicht achten. Actually, I have to watch my weight. Ich wusste, dass du kommst. I knew you'd come. Bitte halte mich ganz fest. Bitte halte mich ganz fest. Please hold me tight. Ich besprühe die Pflanzen jeden Tag. Ich besprühe die Pflanzen jeden Tag. Michiko trägt eine lange Perlenkette. Michiko trägt eine lange Perlenkette. Gleich geht es los. Gleich geht es los. It's about to start. Emily gibt den Pflanzen Wasser. Emily gibt den Pflanzen Wasser. Emily gibt den Pflanzen Wasser. Emily waters the plants. Jessica wiegt ihr Baby in den Schlaf. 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 Wie lange willst du deine Haare wachsen lassen? Wie lange willst du deine Haare wachsen lassen? Wie lange willst du deine Haare wachsen lassen? How long do you want your hair to grow? Der Tisch ist für mich gedeckt. Der Tisch ist für mich gedeckt. Ich bin der neue Torhüter. Ich bin der neue Torhüter. I'm the new goalkeeper. Im Katalog finde ich nichts passendes. Im Katalog finde ich nichts passendes. Warum hältst du mir die Augen zu? Warum hältst du mir die Augen zu? Ich kann ohne Hilfe gehen. Ich kann ohne Hilfe gehen. I can walk without help. In einer Stunde bin ich mit meiner Arbeit fertig. I'll be done with my work in an hour. Verrätst du mir dein Geheimnis? Verrätst du mir dein Geheimnis? Will you tell me your secret? Hast du ein kühles Bier für mich? Hast du ein kühles Bier für mich? Hast du ein kühles Bier für mich? Ich beschütze dich. Ich beschütze dich. Ich beschütze dich. I'll protect you. Ich trinke eine Tasse Kamillentee. Ich trinke eine Tasse Kamillentee. Ich trinke eine Tasse Kamillentee. I drink a cup of chamomile tea. Ich male ein Bild für Mama. Ich male ein Bild für Mama. I'm painting a picture for mom. Ich nehme den Teddy mit. Ich nehme den Teddy mit. Ich nehme den Teddy mit. Hast du alles aufgeschrieben? Hast du alles aufgeschrieben? Did you write everything down? Ich war in einem Nagelstudio. Ich war in einem Nagelstudio. I was in a nail salon. Ich habe noch zwei braune Eier. I still have two brown eggs. Lili sitzt an der Nähmaschine. Lili sitzt an der Nähmaschine. Lili is at the sewing machine. Von wem ist dieses Geschenk? Von wem ist dieses Geschenk? Von wem ist dieses Geschenk? Who is this present from? Die Küche ist erst drei Jahre alt. Die Küche ist erst drei Jahre alt. Die Küche ist erst drei Jahre alt. The kitchen is only three years old. Die Mütze habe ich selbst gestrickt. Die Mütze habe ich selbst gestrickt. Die Küche ist erst drei Jahre alt. Von hier aus kann ich viel besser sehen. Von hier aus kann ich viel besser sehen. Wie lange muss ich hier warten? Wie lange muss ich hier warten? Wie lange muss ich hier warten? Wir feiern meinen ersten Geburtstag. Wir feiern meinen ersten Geburtstag. We are celebrating my first birthday. Die anderen Kinder wollen nicht mit mir spielen. Die anderen Kinder wollen nicht mit mir spielen. The other children don't want to play with me. Ich packe meinen Koffer und gehe. Ich packe meinen Koffer und gehe. Ich bin mit Freunden in New York. Ich bin mit Freunden in New York. I'm in New York with friends. Das musst du mir beweisen. You'll have to prove that to me. Ich bringe meinem Sohn das Schwimmen bei. Ich bringe meinem Sohn das Schwimmen bei. Ich bringe meinem Sohn das Schwimmen bei. I'm teaching my son to swim. Der rote Ibis ist der Nationalvogel von Trinidad. Der rote Ibis ist der Nationalvogel von Trinidad. The red Ibis is the national bird of Trinidad. Es ist hier ziemlich laut. Es ist hier ziemlich laut. It's pretty noisy here. Der Schnee bedeckt einen Teil der Terrasse. Der Schnee bedeckt einen Teil der Terrasse. Ich habe den Schlüssel vergessen. Ich habe den Schlüssel vergessen. Ich habe den Schlüssel vergessen. Die Pflanze braucht neue Erde. Die Pflanze braucht neue Erde. The plant needs new soil. Die Katze schaut in die Kamera. Die Katze schaut in die Kamera. The cat looks into the camera. Sophia reitet auf einem Karussellpferd. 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 Isabella hat sechs Töpfe für Jungpflanzen. Isabella hat sechs Töpfe für Jungpflanzen. Isabella hat sechs Töpfe für Jungpflanzen. Henrys Füße sind im Wasser. Henrys Füße sind im Wasser. Sie trägt rote Schuhe. Sie trägt rote Schuhe. She's wearing red shoes. Ich sehe cool aus mit der Sonnenbrille. Ich sehe cool aus mit der Sonnenbrille. Ich sehe cool aus mit der Sonnenbrille. Ich habe kein Besteck. Ich habe kein Besteck. Ich habe kein Besteck. I don't have any Cutlery. Meine Mutter hat ihr Strickzeug immer dabei. Meine Mutter hat ihr Strickzeug immer dabei. Meine Mutter hat ihr Strickzeug immer dabei. My mother always has her knitting with her. Der Vater hält die Füße seines Babys. Der Vater hält die Füße seines Babys. Die Brüder dekorieren die Ostereier. Die Brüder dekorieren die Ostereier. The brothers decorate the Easter eggs. Gleich fliegen die Schneebälle. Gleich fliegen die Schneebälle. The snowballs are about to fly. Schau dir diesen Sonnenuntergang an. Look at this sunset. Ava spielt Tambourin. Ihr Teddy schaut ihr dabei zu. Ava spielt Tambourin. Ihr Teddy schaut ihr dabei zu. Ava spielt Tambourin- Ihr Teddy schaut ihr dabei zu. Ava plays the tambourine. Her teddy watches her. Ich bin hinter Gittern. I'm behind bars. Ich mag das Futter nicht. I don't like the food. Die Jacke passt mir nicht. The jacket doesn't fit me. Charlotte geht am See entlang. Charlotte geht am See entlang. Charlotte walks along the lake. Die beiden bauen das Zelt auf. Die beiden bauen das Zelt auf. Die beiden bauen das Zelt auf. Ruby steht am Geländer und schaut nach unten. Ruby steht am Geländer und schaut nach unten. Ruby steht am Geländer und schaut nach unten. Ruby stands at the railing and looks down. Das Paar geht gemeinsam im Schnee spazieren. Das Paar geht gemeinsam im Schnee spazieren. Wenn dir dieses Video gefällt, dann gib uns bitte ein Like. Wenn du diesen Kanal abonnierst, dann trägst du dazu bei, dass wir weitere Videos für dich veröffentlichen können. If you subscribe to this channel, you help us to publish more Videos for you. Bis zum nächsten Mal. Ich weiß, wir sind drei. Bis zum nächsten Mal. Und da ist ihr Video. chen, oder?